Der Feind ist dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Starnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Martsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiners ist nicht erfolgt. Sie bleiben im Raum, Kaltel, Jürgen, Krebs und Butter. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer sind Sie? Ich bin ein Befehl! Ich bin ein Befehl! Ich bin ein Befehl! Oh meinst du das einfach genau! Die gesamte Generalität ist nicht weiter als ein Haufen niedertretiger Freude oder Feindlinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten die für Sie verbrochen. Ich bin Feindlinge! Verbrecher, Verzer! Mein Führer, was Sie da sagen ist ungehellig! Die Generalität ist ein geschmolz, das deutsche Freude! Ja, wass poppin? It's your boy Jay. You're up, Red Star Org. The popular kids are back, man. We celebrating, my man Ernesto, aka Blackie Black's birthday. My good Daisy. My good Tanya. My boy George. My boy Jonathan's birthday. Get at us, man. August 13th, Friday, man. Friday, 2010, Friday the 13th. Get at us, man. Free glow sticks all night. Girls free before 10. Man, for real. 15 all night. We got everybody here. We're gonna get poppin, man. For real. It's your total. Yo, Jay, man. Get at us. The popular kids are back, man. For real. Get at us, man. When you see me, say what up. When you see me, say, yeah. Yo, Jay. What's up? What's up? I'll be like, yo, what up? What up? Get at it, man. The popular kids are back, man. Get at us. Red Star. Fighters been 13th. August 13th, 2010. Can't miss this shit. For real, man. Take it from me. Jay. See you, man. See you, man. See you, see you. Peace. Rest all day. Introduce myself. My name is Jay. A to the O.E. I used to move on. C'est chien rouge de tolet. A la victorie. Toujours. Peace. Peace. Can you hear the dad gets close? Peace. Peace. Joyce.